Ja, hier ist unser tolles Gerät. Jetzt sogar an den heißesten Tagen einen sehr guten Job gemacht. Wir haben auch keine Türdichtung und auch kein Loch in der Wand, wo wir das Rohr rausführen, sondern einfach bei unserer Balkontür Gardine drüber mit zwei Klammern befestigt. Einfach nur, um den Raum schnell kühl zu machen. Es dauert vielleicht eine halbe Stunde, dann ist hier unser Raum von 20 Quadratmetern in etwa sofort auf diese Temperatur runtergekühlt. Das ist die Lautstärke bei den höchsten Einstellungen. Also ein ganz normales Rauschen, ähm, wie man es aus dem Hotelzimmer, aus Hotelzimmer-Klimaanlagen kennt. Kein störendes Ventilatorgeräusch. Und wenn wir in einem anderen Zimmer gekühlt haben wollen, stellen wir es kurz rein, 30 Minuten, Rohr aus dem Fenster und es ist kühl. Also ein Top-Gerät, bislang alles super. Ich sitze circa einen halben Meter vor dem Gerät. Das Gerät steht bei uns im Schlafzimmer. Wir finden es ziemlich laut. Die Geräuschmessung zeigt an. So, jetzt schalte ich mal um auf den Silent-Modus. Ich finde, so viel leiser ist das Gerät jetzt nicht. Also zum Schlafen wäre mir das eigentlich immer noch zu laut. Man sieht, es wird auch nicht wirklich leiser. Also dafür einen Daumen runter.
Non so se si sente a livello del rumore, però non è silenzioso.